Ich könnte nur abkotzen. Ich bin so stinksauer. Was war das gestern? 4:2 verloren. Wir müssen eine extra Runde gehen. Und Arda Güler wurde ausgewechselt. Der beste Mann mit wurde ausgewechselt. Mbappé und Thibaut Courtois top. Der Rest Schrott. Wirklich absolut nicht würdig, dieses Wappen zu tragen. Wir gehen rein. Hala Madrid, Freunde. Und folgt mir bitte. Das würde mir besonders helfen, weil dann können wir schön weitermachen in der nächsten Zukunft und hier gern weiter talken, weil ich habe seit über 30 Jahren Leidenschaft für Real Madrid. Und apropos Leidenschaft, das hatten wir gestern nicht. Wir hatten es einfach nicht. Was war das? Tchouaméni am Anfang, viel zu hart reingegangen. In der 2. Minute schon gelb. Dann 2 gelb-rote Karten. Oder war das eine ganze? Ich habe schon Schluss gar nicht, ich weiß schon gar nichts mehr. Ich habe auch jetzt nichts mehr im Nachhinein gelesen. Nichts mehr. Bis jetzt, nachdem ich jetzt dieses Video aufnehme. Ich wollte einfach nichts lesen. Was jetzt irgendwas passiert ist, mir scheißegal. Auf jeden Fall dieses Spiel. Also gleich mal vorweg, Benfica Lissabon hat zu Recht gewonnen. Sie hätten auch schon zur Halbzeit führen können mit 4:1, weil der Elfer, der war ein Witz. Und das hat jetzt nicht damit zu tun, weil wir verloren. Ich habe ja gerade gesagt, die hätten 3-4-1, wenn hätte Thibaut Courtois nicht so gut gehalten, hätten die geführt. Aber der Elfer, der Schiri, das war ein Witz. Das war ein absoluter Witz. Aber ein Witz war auch die Moral, die Leidenschaft der Spieler. Am Anfang mit Arda Güler dachte ich auch, oh, ne, aber dann hat er sich gefangen, der Junge. Und dieser Pass zum zweiten Tor von Mbappé, geil. Absolut Zucker, genial wieder. Und dann wird er rausgenommen. Habt ihr gesehen, wie der gemeckert hat? All 2 Spieler müssen vom Platz. Und es ist ja nicht so, als würden wir diese Spieler brauchen. Rodrigo und Asensio. Was ist los mit euch? Was ist denn los? Verfluchte Scheiße. Das kann doch nicht sein. Das ist, mir fehlen eigentlich die Worte. Ich habe auch nicht, und dann alles rundet das natürlich ab, dass der Torhüter von Benfica noch das Tor macht. Mit dem Kopf. Das sagt uns doch hinten schon, was Sache ist. Hausen, Alter. Ganz ehrlich, was ist das für ein Einkauf? Den braucht kein Mensch. Ne? Also ganz ehrlich, für mich, genauso wie unser Argentinier da vorne, Eminem. Ach Mann, ey, ganz ehrlich. Alles so hochgegriffen, aber Hauptsache Endrick ausleihen. Ich könnte so vieles sagen. Es ist einfach unbegreiflich, wie das Spiel gestern verlaufen. Ich weiß gar nicht, ich mache alles durcheinander, weil es war gestern durcheinander. So. Und ganz ehrlich, vielleicht sollten wir auch in der nächsten Runde, ich will das gar nicht aussprechen, ich wollte gerade sagen, vielleicht sollten, wenn das beendet wird, vielleicht besser für uns. Aber ganz ehrlich, gehen wir jetzt von aus, wir werden Champions League-Sieger. Das wird eine katastrophale Saison. Bellingham dachte ich erst am Anfang, der war hier, war da, aber dann total Ausfall, ganz ehrlich, gar nicht. Für mich alles total Ausfall. Also da hinten, was passiert da? Hauptsache meckern. Das können sie ja alle inzwischen. Vinny hat sich ja gestern noch zurückgehalten. Die anderen das war ja mehr Katastrophe als alles andere. Ja, ich verspreche mir hier schon. Es ist 30 Jahre, ich habe ja in den 30 Jahren schon so viel erlebt, ne? 30 Jahren Fan, Hala Madrid, zu dem Thema, ne? Aber wie kann man so spielen? Wie kann man was haben sie denn gedacht eigentlich? Ach, wir schaffen das locker. Wie kann das immer sein, dass 1, 2 das wollen und der Rest nicht? Also haben wir gesehen, dass es nicht am Trainer lag. Es liegt einfach nicht am Trainer. So, es liegt an dieser Mannschaft, an diesen Typen da. Und vielleicht muss Bellingham, langsam habe ich das Gefühl, weil viele das unterschreiben, dass bei TikTok vor allen Dingen, das ist so wieder durch die Decke gegangen, aber ich lese immer Bellingham. Vielleicht, so langsam habe ich das Gefühl, ich will auch nicht immer jemanden rauspicken, weil die ganze Mannschaft hat gestern nicht funktioniert, außer 3 Leute. So, und dementsprechend, ich weiß nicht, ob das bei den Jungs passiert wäre, man kann nicht jedes Spiel gewinnen. Oder bei CR7, wo er da war, oder bei Ramos und wo sie alle da, Mann, ich kann es einfach, während Ramos sich sein Verein für 450 Millionen kauft, hat Real ganz andere Probleme. Habt ihr ja gehört, ne? Ramos möchte Sevilla kaufen, aber das ist ein anderes Thema. Ich muss mal ein bisschen abschweifen, ganz kurz, will ich aber nicht. Ich komme wieder gleich zurück.
zu dieser katastrophalen, schlechten Leistung. Und wie kann man in der 80. Minute Arda Güler rausnehmen? Mit der Beste, der wirklich wollte. Das ist ich verstehe das nicht. Und dann setzt man Rodrigo rein, der dann auch noch rot kriegt. Oder raus muss wieder. Das ist unbegreiflich, Alter. Aber Hauptsache nochmal, wir kommen dazu, aber Hauptsache Endrick verleihen. Oder vielleicht ganz verlieren. Eigentlich ist alles, und ich verstehe Perez auch nicht. Perez macht nichts. Und es funktioniert, er ist mit der Mannschaft zufrieden. Wir brauchen ja auch keinen Kauf in der Winterpause. Meine Fresse, ey. Jetzt müssen Strafe zahlen auf die Tribüne müsste man die Spieler setzen. Problem, und was heißt Problem? Sie haben den Vorteil, dass die Mannschaft fast halb kaputt ist. Sie müssen ja spielen. Obwohl, ganz ehrlich, hol die Jugend, Alter. Die wird besser spielen. Ich verstehe das nicht. Auch für Mbappé schade. Er hat jetzt 13 Treffer. Hätten die gestern viel besser gespielt. Ganz ehrlich. Aber mal was anderes. Klar, nochmal. Benfica hat zu Recht gewonnen. Sie haben wirklich viel besser gespielt. Sie haben einfach besser gespielt. Ich meine, gut, ich könnte ja auch wieder sagen, andersrum ist ja auch nicht so eine schwere Leistung. Wir haben einfach schlecht. Wir waren Dritter und jetzt sind wir Neunter. Die da oben haben alle gewonnen. Nur wir haben es nicht hinbekommen. Und das Schlimme ist, wir können nochmal gegen Benfica, ich glaube, das könnte hinkommen in der Extra-Runde, gegen Benfica nochmal spielen. Herzlichen Glückwunsch. Wenn sie nochmal so, dann sind wir weg. Aber dann ist das Elend zu Ende. Aber das ist die zweite Saison. Ich verstehe das nicht. Ich kann das alles nicht nachvollziehen. Ich bin wirklich Also, ich sage das nochmal, jeder Verein sagt das, aber das erstmal Real Talk, auch wenn ich jetzt nicht Real Madrid-Fan so lange wäre. Wenn man die Königlichen dieses Wappen trägt, dann sollte man wissen, für wen man da spielt. Das war nicht ansatzweise Real Madrid-like. Das war absolut schlecht, Schrott, Müll. Es hört sich hart an, ist aber so. Wir werden doch nicht mehr ernst genommen. Ich weiß nicht, was sich ändern muss. Ich habe aber auch ein bisschen Angst vor den Downfall. Alter, wer weiß, was da kommt. Ehrlich. So nach dem Motto, jetzt das zweite Man-U, ne? Man-U gehört auch da oben hin. Man-U gehört ganz nach oben hin. Man-U ist Man-U. Also wenn ich jetzt aus England ich bin jetzt Real Madrid Fan, aber also meine zweite Mannschaft so, Man-U ist Man-U eigentlich, ne? Liverpool war eigentlich mal schwierig, wenn ich so, ne, darf man als Real Madrid-Fan ruhig mal sagen, wenn man jetzt aus England jemand favorisiert, ist es die, aber natürlich schlägt mein Herz für Real Madrid, ist logisch, ne? Aber ich sag nur, aber ich schweife ab, mir ging es das nur darum, Man-U hat ja auch diesen Fall und Liverpool war ja auch mal eine ganze Weile. Und das ist ja einfach so meine Angst bei uns. Das darf nicht passieren. Das darf nicht passieren. Nicht als Real Madrid. Barca auch durch. Auch noch mal so locker jetzt vor uns. Und ja, schreibt mal in die Kommentare, mir fällt dazu nichts ein. Und mir fällt auch nichts ein, guck mal, wichtiger Punkt. Ich habe euch doch gesagt hier, ruhig bleiben beim 6-1. Bleibt ruhig. Ich wusste das. Monaco war in dem Moment kein Gegner. Wir haben allerdings auch sehr gut gespielt. Monaco war ja gar nicht so schlecht, aber wir haben gut. Aber gleich das Spiel danach war das wieder, ich bin so durch das Spiel gestern Villarreal, war auch schon anders. Und eben das Spiel heute, ich wusste, dass das kommt auf einer Hinsicht. Dass wir nicht dieses Level halten wie beim 6-1. Und dann überhaupt 6 Tore geschossen, weil wir das letzte Mal 6 Tore geschossen haben. Das ist auch ein Witz, Alter, wie viele Tore wir immer schießen. Das ist alles ein Witz. Es ist alles ein Witz. Hauptsache das Stadion ist umgebaut, sieht schön aus, aber das Logo, Real Madrid, Schriftzug, richtig Logo oder beleuchtet, ist das eigentlich schon dran. Oben sollte auch Real Madrid stehen, ist auch noch nicht dran. Es ist alles Larifari, Alter. Und Perez macht einfach nichts und sagt, mir gefällt das alles so. Ja, okay. Ja. Ihr merkt, ich weiß nicht mehr, das ist einfach so. Ihr könnt ja mal unterscheiden, was ihr davon haltet. Ich habe, wie gesagt, nichts, ob irgendwas heute noch passiert ist. Gestern, ich habe einfach ausgemacht, Schluss. Deswegen, ich habe jetzt hier heute das Video jetzt aufgenommen.
was kommt, und alles andere interessiert mich erstmal nicht. Ich muss erstmal davon runterkommen. Wie gesagt, Thibaut Courtois hat uns richtig viele Tore, noch Gegentore, sonst hätten wir noch mehr gekriegt, gehalten. Die Bewertung da auf einer Seite, jede Seite bewertet ja anders, aber da geht einer zum Beispiel bei Güler 6,8 bei der anderen bewertet. Ich frage mich auch manchmal, was die sehen, ey. Dann Arda Güler und MAP, der Rest ist zum Vergessen. Also Hausen, ich habe es ja schon gesagt, unser Argentinier da vorne, Eminem, kannst du alles in die Tonne treten, ey. Und Windy hat gestern noch wenig gemeckert. Die anderen waren viel mehr am Meckern. Aber der Schiri ich will auch gar nicht mehr zu den Schiri, will ich gar nicht sagen. Alter. Ne, wie gesagt, wir haben verloren, wir hätten auch verloren. Das war alles gut. Da war auch nichts, ne? Die Tore stabil von Benfica. Aber der Elfer, der war ein Witz. Der war ein absoluter Witz. Ob das Spiel dann anders ausgegangen wäre, das ist die andere Frage. Aber glaube ich nicht. Weil wie gesagt, die Moral von uns hat ja gefehlt. Die hatte ja gar keinen Bock. Die wollten ja gar nicht. Und dann stehen sie dann nachher. Herzlichen Glückwunsch, Alter. Herzlichen Glückwunsch. Also, Hala Madrid, Freunde, und wir sehen uns beim nächsten Video wieder. Ich hoffe, ein bisschen positiver.